Schnarcher TV. In jeder Stadt gibt es Schnarcher, auch in Solingen. Ich schnarche immer. Ich schnarche. Wissen Sie, warum Schnarchen von Ihrem Schnarchen nicht wach? Nicht mehr, ich nehme ein Beatmungsgerät. Ja, das Problem haben wir zu Hause. Mein Mann schnarcht wie... Bisschen, ja. Sodass ich nicht schlafen kann. Müssen wir eine Frau mal fahren da. Wieso schnarcht die? Ha, wie der Weltmeister. Doch wo finden Solinger ihr Ansprechpartner in Sachen Schlaf und Schnarchen? Glaube ich in der Lukas-Klinik, ne? Das Schlaflabor. Ach ja, doch, da gibt es ja so, glaube ich, in Bethanien so ein Schlaftestlabor oder wie ich das nennen will. Mhm. Ja, Bethanien, ja, genau. Ist nicht Lukas-Klinik, ist Bethanien, ja, ja. Genau, in Solingen gibt es unter anderem das Krankenhaus Bethanien. 100 Patienten können in dieser Klinik für Pneumologie und Allergologie, Zentrum für Schlaf- und Beatmungsmedizin, stationär behandelt und betreut werden. Zusätzlich gibt es in Solingen eine gute Auswahl an Schlafmedizinern. Schnarcher TV